Wir sind live, steht da. Ich hoffe, es stimmt. Wir wollen mal ganz kurz eben in die Technik gucken, ob das tatsächlich der Fall ist. Die Technik lacht. Ich kann also nicht erkennen, ob das tatsächlich jetzt... Also auf jeden Fall freue ich mich, dass dann doch vielleicht der eine oder andere noch am Fernseher oder hier am Bildschirm ist und darauf wartet, dass wir jetzt endlich starten können. Vodafone hatte gestern schon gesagt, und ich habe gestern in einem anderen Webinar, das ich gehalten habe, auch schon so ein paar technische Probleme gehabt, weil ganz offensichtlich unsere Verbindungsstrukturen so ein bisschen schwierig sind in Deutschland. Aber ich höre jetzt aus der Regie, das Ganze funktioniert und wir sind jetzt endlich live und Sie hören mich auch. Und das Thema, das ich Ihnen heute avisieren möchte, sind die Herzgeräusche beim Pferd. Und Sie sehen an der kleinen Kachel ganz unten rechts im Bild, das werde ich heute selbst nicht referieren, sondern ich bin sehr froh, dass Dr. Christoph Fischer aus unserer Klinik, der da sehr mit der internistischen Abteilung involviert ist und natürlich in dem Moment auch mit dem Herzen, dieses Thema für Sie heute vorbereitet hat. Christoph Fischer macht das Ganze mit Herz, über das Herz und ich freue mich, dass er sich bereit erklärt hat und es ist das erste Mal für ihn, aber ich bin fest davon überzeugt, dass er das sehr, sehr professionell rüberbringen kann und ich bin auch davon überzeugt, dass er alle Ihre Fragen am Ende des Vortrages, die Sie im Chat an ihn stellen können, dann auch entsprechend beantworten wird. Vielen Dank fürs Kommen, Christoph Fischer, und los geht's. Lieber Karl, vielen Dank für die Einführung hier. Guten Abend an den Endgeräten zu Hause, an denen Sie mich hoffentlich sehen können. Mein Thema heute sind Herzgeräusche beim Pferd. Perfekt, es geht los. Ein kurzer Überblick über die Anatomie und Physiologie. Was ist das Herz? Wo ist das Herz? Und was macht das Herz? Die Lage. Das Pferdeherz liegt im Brustraum auf Höhe des 3. bis 5. Zwischenrippenraumes. Wie bei uns Zweibeiner liegt es auch ein bisschen auf der linken Seite. Die linke Herzhälfte und die Herzspitze sind nach hinten gerichtet. Und die Herzbasis befindet sich auf Höhe des Buggelenkes des Pferdes und die Herzspitze auf Höhe des Ellenbogens. Vom Gewicht her hat dieses Wahnsinnsorgan natürlich ein bisschen Masse, ungefähr 1% des Körpergewichtes. Das richtet sich natürlich nach der Rasse und dem Trainingszustand des Pferdes. Also ein 500 Kilo Warmblüter hat circa ein 5 Kilo schweres Herz. Hier das Ganze nochmal aus einem Anatomieprogramm entnommen. Also hier sehen wir eben das Herz mit der Herzspitze auf Höhe des Ellenbogens und der Herzbasis auf Höhe des Buckellenkes. Und jetzt sehen Sie auch ein bisschen mehr außer meiner Wenigkeit. Entschuldigung. Der Aufbau des Herzens. Das Herz teilt sich auf in 2 Kammern und 2 Vorhöfe, wie bei uns auch. Das Fassungsvermögen bei der Vorhöfe ist in etwa gleich. Das Schlagvolumen beider Kammern, also das, was die Kammern in der Lage sind auszuwerfen pro Pumpstoß, ist um ca. 1 Liter. Diese Kammern bzw. Kammer- und Vorhöfe werden entsprechend durch Klappen getrennt. Das ist beim rechten Herz die Trikuspidalklappe, die Vorhof und Kammer trennt. Beim linken Herz wird Vorhof und Kammer durch die Mitralklappe getrennt. In den Körper geht es raus über die Aorta und da ist die Aortenklappe davor. Richtung Lunge ist die Pulmonalklappe die abschließende Einrichtung. Die Herzwand selber besteht aus mehreren Schichten. Das ist einmal das Epikard, von außen nach innen. Das Myokard, das ist der Herzmuskel. Das Endokard, das ist die innere Auskleidung. Und das Ganze wird vom Herzbeutel umgeben. Die Klappen bestehen hauptsächlich aus Endokard. Hier nochmal eine Schemazeichnung. Das ist in dem Sinne ein menschliches Herz, aber ich denke, das tut der Funktion.
keinen Abbruch hier. Wir haben hier das linke Herz, da sieht man, ist der Muskel ein bisschen dicker. Der linke Vorhof, hier ist die Mitralklappe, die trennt die beiden. Das Blut wird vom linken Herzen über die Aortenklappe in die Aorta und dann in den Körperkreislauf ausgeworfen. Das rechte Herz, das bedient sozusagen den kleinen Kreislauf, das hat hier der rechte Vorhof, Trennung, die Trikospidalklappe, die rechte Kammer und dann geht es hier über die Pulmonalklappe raus in die Lunge. Wofür brauchen wir das Herz? Blutversorgung. Ja, wie bei uns allen. Das macht das Herz einfach in einem rhythmischen Wechsel aus Anspannung und Erschlaffen, sprich Pumpen. Das Blut gelangt aus dem Körper über die Hohlvenen in den rechten Vorhof, von dort in die rechte Kammer. In der Anspannungsphase wird das Blut entsprechend rausgepumpt. Es geht von der rechten Kammer in die Lunge. Das in der Lunge mit Sauerstoff angereicherte Blut kommt über die Lungenvenen in den linken Vorhof, von dort in die linke Kammer und dann geht es raus in den Körperkreislauf. Die Austreibungsphase, sprich die Pumpphase, nennt man Systole. In der Zeit sind natürlich die Klappen, atrioventrikuläre Klappen zwischen Vorhof und Kammer geschlossen. Und in der sogenannten Entspannungsphase, der Diastole, da sind die Taschenklappen geschlossen. Taschenklappen sind die Klappen Richtung Lunge bzw. Körperkreislauf. Ja, Herzgeräusche beim Pferd heißt das Thema. Herzgeräusche sind der negative Aspekt, weil es gibt natürlich auch Herztöne, die man bei uns allen hört, wenn das Herz schlägt. Herztöne ist also der normale Begriff. Herzgeräusche sind abnormale Befunde. Welche Herztöne gibt es, also welche gesunden Töne kann man hören, wenn man das Herz mit dem Stethoskop abhört? Das sind theoretisch 4 an der Zahl. Eigentlich hört man nur 2. Beim Pferd ist es gelegentlich möglich, dass man alle 4 hört. Das hängt jetzt von der Strömungsgeschwindigkeit ab, vom Flüssigkeitsanteil im Blut und den Umständen entsprechend. Der erste Herzton, es ist der Schluss der Klappen zwischen Vorhof und Kammer, also sprich der Mitral- und der Trikospidalklappe. Der zweite Herzton ist der Schluss der Aorten- bzw. Pulmonalklappe. Jetzt kommen die beiden Herztöne, die man selten, aber die man mal wahrnehmen kann. Das ist der sogenannte dritte Herzton. Der entsteht einfach durch Vibration des Ventrikels bei der Arbeit. Und der vierte Herzton kann wahrnehmbar sein, wenn die Vorhöfe kontrahieren. Jetzt kommen wir zum Negativen. Die Herzgeräusche. Herzgeräusche können entstehen in der Austreibungsphase, also sprich systolische Herzgeräusche. Dann gibt es Geräusche, die entstehen können in der Entspannungsphase, das heißt diastolische Herzgeräusche und Herzgeräusche, die man die ganze Zeit hört. Wo sind diese Geräusche lokalisiert? Also wenn ich meinen Patienten untersuche, muss ich mich natürlich grob orientieren und von links kann ich die Pulmonalklappe hören, circa am 3. Interkostalraum, dann die Aortenklappe ein Stückchen weiter hinter, dann die Bikuspidalklappe, sogenannte Mitralklappe, die nenne ich jetzt hier mit Absicht Bikuspidalklappe, weil die kleine Regel zu merken ist die sogenannte Papstregel, Pulmonalklappe, Aortenklappe, Bikuspidalklappe, Seitenwechsel. Wir gehen auf die rechte Seite, dort können wir die Trikospidalklappe gegebenenfalls hören, wenn es dort Befunde gibt, die Herzgeräusche verursachen. Wodurch werden Herzgeräusche verursacht? Teilweise einfach durch normalen Blutfluss. Das heißt, man hört quasi die Blutblättchen an den Klappen vorbeirauschen, wenn der Flüssigkeitsgehalt im Blut zum Beispiel zu wenig ist, bei Krankheitszuständen, bei Anstrengung, ja, dann lassen sich Herzgeräusche hören, die entsprechend, wenn das Blut wieder ordentlichen Flüssigkeitsanteil hat, weg sind. Ja. Zweiter Grund für Insuffizienzen bzw. für Herzgeräusche sind sogenannte Insuffizienzen. Das heißt, die Klappe schließt nicht richtig. Und der dritte häufigste Grund für Herzgeräusche oder Herznebengeräusche ist der sogenannte Ventrikel-Septum-Defekt. Da muss ich kurz nochmal auf die Anatomie zurückgehen. Das heißt, wenn hier in dem Bereich angeborenerseits die Herzscheidewand
nicht verschlossen ist und es eben zum Blutaustausch kommt, wie es normalerweise nicht der Fall sein sollte, ist das auch zu hören. Gut. Einteilen muss ich meine Herzgeräusche natürlich auch, damit ich es auch beurteilen kann. Und da gibt es eben 6 Grade. Der Grad 1 ist sehr leise. Also ich gehe ans Pferd und war da ein Herzgeräusch, bleibe eine Weile in der Untersuchung und höre es dann. Dann ist es Grad 1. Wenn ich ans Pferd gehe und höre es unmittelbar sofort sehr leise, dann ist es Grad 2. Wenn es ungefähr die Lautstärke der normalen Herztöne hat, dann ist es Grad 3. Wenn es lauter ist es Grad 4, allerdings ohne die sogenannte Vibration. Grad 5 ist ein sehr lautes Herzgeräusch, dass man mit der Hand die Vibration am Thorax fühlen kann. Und Grad 6 ist extrem laut, dass man sich fragt, wer hat sein Telefon im Vibrationsalarm, beziehungsweise ich kann das Herzgeräusch hören, wenn ich das Stethoskop nicht auf der Thoraxwand aufgesetzt habe, beziehungsweise fühle quasi die Vibration, wenn ich daneben stehe. Ein Ultraschallbild habe ich Ihnen mitgebracht, weil wenn ich mein Pferd abgehört habe, habe ich zwar jetzt lokalisiert ungefähr, wo kommt mein Herzgeräusch her. Ich weiß ungefähr, wie laut es ist, aber tatsächlich kann ich nur mutmaßen, welche Klappe jetzt da betroffen ist und welche Veränderungen eben an dieser Klappe sind, die zu diesem Geräusch führen, kann ich gar nicht beurteilen. Dafür habe ich Ihnen diese sogenannte lange Achse mitgebracht. Hier sehen wir das Herz liegend dargestellt, von der rechten Körperseite aus geschallt. Der Schallkopf ist quasi hier oben angesetzt und von der rechten Thoraxseite, wir sehen den rechten Vorhof, die rechte Kammer, deutlich größer die linke Kammer und den linken Vorhof. Das ist jetzt ein Patient, der offensichtlich schon einen etwas dickeren Herzmuskel hat und von der Herzform her ist er als kugelig zu beurteilen ist, als normalerweise stumpf-kegelförmig und offensichtlich das Herz mehr Arbeit hatte. Das auf den ersten Blick. Des Weiteren kann ich natürlich hier die Klappen beurteilen, die sind jetzt in dem Fall alle geschlossen. Hier unten an dem abgeschnittenen EKG kann ich ungefähr sehen, wo ich gerade in der Herzphase bin, oder ich kann es genau sehen. Und die Trikospedalklappe hier im Bild. Und ja, nebenbei kann ich natürlich die Herzmuskelstrukturen beurteilen. Es lässt sich natürlich im stehenden Bild relativ schlecht abgrenzen. Im bewegten Bild ist das deutlich einfacher. Und um das Ganze zu objektivieren, gehe ich natürlich hin und messe einfach meine Herzhöhlen aus und die Herzwände, um es einzuschätzen anhand von Normwerten, wie das Herz sich von den Größenstrukturen her entwickelt hat, beziehungsweise noch entwickeln wird. Und damit ich für zukünftige Untersuchungen auch einen Vergleich habe. Was kann ich von der linken Seite hören, beziehungsweise welche Erkrankungen kann ich von der linken Seite hören? Das ist zum einen eine Mitralklappeninsuffizienz, die höre ich von links. Ursachen dafür sind entzündliche Erkrankungen, das heißt, wie man das auch umgangssprachlich von uns kennt, also sprich Herzmuskelentzündung nach bakteriellem Infekt. Die Bakterien setzen sich auf die Klappen, auf das Endokard, treiben dort die Unwesen und sorgen eben für lokale entzündliche Reaktionen und somit auch zu einer Verdickung und Vernarbung der Klappe. Und damit schließt sie einfach nicht mehr richtig. Degenerative Veränderung, das heißt Veränderungen, die sich einfach ohne äußere Einflüsse entwickeln, ist ein anderer Grund dafür. Wie ist die Prognose? Das ist immer die große Frage, wenn wir konsultiert werden bezüglich der Abklärung von Herzgeräuschen. Bei geringgradigen Insuffizienzen geht man von einer normalen Leistungsfähigkeit und auch von einer normalen Lebenserwartung des Pferdes aus. Ja. Hochgradige Insuffizienzen hingegen können deutlich schlechter verlaufen und da ist eben der Verlauf sehr
schwer einschätzbar. Das muss man von Fall zu Fall beurteilen, weil es eben passieren kann, dadurch, dass die Mitralklappe nicht schließt, fließt ja Blut zurück in den Vorhof. Das Herz hat also deutlich mehr Arbeit und dieser Blutfluss in den Vorhof zurück sorgt dafür, dass entsprechend aufgrund des höheren Volumens der Vorhof deutlich größer wird. Und Ziel des Herzgewebes ist es ja, Strom weiterzuleiten. Und wenn ich diese Herzmuskelzellen jetzt beliebig dehne, funktioniert die Weiterleitung nicht mehr. Das heißt, es kommt zu Arrhythmien, jetzt habe ich das Vorhofflimmern genannt. Und das ist dann ein Grund, warum die Leistungsfähigkeit eingeschränkt sein könnte. Ja. Der Rat bei Mitralklappeninsuffizienzen lautet, die Ursache finden. Das geht durch die klinische Untersuchung, die Echokardiographie, wie eben im Bild gesehen, und natürlich auch ein EKG, um eben die Folge, also sprich Arrhythmien zu finden. Und das Ganze sollte man einfach in 2-jährigen Intervallen vornehmen. Und bei hochgradigeren Veränderungen einfach deutlich öfter, wie gesagt, von Fall zu Fall zu entscheiden, Herzrhythmus beurteilen, Herzfrequenz beurteilen und gegebenenfalls einen Herzultraschall durchführen, wieder das Organ vermessen und dann die Prognose abschätzen. Als Beispiel sehen wir jetzt hier eine Mitralklappeninsuffizienz, aufgenommen im sogenannten Doppler-Verfahren. Das Doppler-Verfahren kennen wir mehr oder weniger alle aus dem Alltag. Mit dieser Geschwindigkeitsmessung werde ich regelmäßig auf der Autobahn fotografiert und bekomme Post. Und das Ultraschallgerät macht dasselbe nicht mit Fahrzeugen, sondern eben mit Blutzellen. Und damit das Ganze farblich interessanter wird, sind alle Blutzellen, die sich vom Schallkopf wegbewegen, blau. Die Geschwindigkeiten, die auf den Schallkopf hinzuströmen, sind rot. Alles andere ist verwirbelt und alle anderen Farbtöne. Und hier sieht man deutlich dieses Grüne, was nachher verwirbelt wird. Da ist die Undichtigkeit, da strömt Blut eben zurück. Gut, jetzt weiß ich, da strömt Blut zurück. Aber wie schnell tut es das denn? Weil steter Tropfen hüllt den Stein. Das heißt, höhere Geschwindigkeit an der fließenden Flüssigkeit könnte natürlich auch eher einen Schaden verursachen. Dafür kommt jetzt noch die eben angesprochene Geschwindigkeitsmessung dazu. Da sehe ich, wir haben hier eine Geschwindigkeit von 2 Metern pro Sekunde. Das ist noch im Normbereich. Alles, was deutlich über 2 Meter pro Sekunde schnell ist, begibt sich im Bereich der Pathologie. Was kann ich noch von links systolisch hören? Den subpulmonalen Ventrikel-Septum-Defekt zum Beispiel, eine sehr seltene Erkrankung. Das ist eine angeborene Herzmissbildung. Die kann man auch von rechts hören. Dafür ist allerdings, von rechts ist er leiser. Die Prognose bei dieser seltenen Erkrankung ist abhängig von der Größe des Defektes, von der Größe der Herzkammern und von der Geschwindigkeit, wie das Blut einfach durch diesen Defekt durchfließt. Sie erinnern sich, das war der Defekt in der Herzscheidewand, den ich eingangs gezeigt habe. Und ob es zusätzlich noch zum Beispiel Klappeninsuffizienzen gibt. Wenn dieses Leck in der Herzscheidewand entsprechend klein ist, hat es eine gute Prognose. Mittlere Defekte können bei intensiver Nutzung des Pferdes dann negativ auffallen. Und wenn die Defekte größer sind, muss man es wieder von Fall zu Fall beurteilen. Das heißt, was mache ich mit der Erkrankung? Mich jährlich vorstellen, beziehungsweise das Pferd jährlich vorstellen und einer umfassenden kardiologischen Untersuchung unterziehen. Abhören, Herzultraschall, das EKG und einfach mal einen Leistungstest machen, um objektiv zu beurteilen, wie es dem Pferd geht. Diastolisch, die Entspannungsphase, was kann ich davon links hören? Die Aortenklappe ist noch übrig. Die Aortenklappeninsuffizienz kann ich dort als Herzgeräusch wahrnehmen. Das wird sehr häufig bei älteren Pferden als Zufallsbefund diagnostiziert. Der Tierarzt war zum Impfen da, Zahnbehandlung, da fällt es auf. Die Ursache ist da sehr häufig einfach Veränderung aus Altersgründen an der Klappe, dass dieses nicht genormte Produkt sich verdickt hat oder verkürzt hat und dementsprechend nicht mehr dicht schließt. Es gibt auch Fälle des sogenannten Aortenklappenprolaps, dass die Aorta sozusagen nicht mehr schließt, sondern durch
tritt und demnach auch nicht mehr schließt. Ganz selten sind angeborene und entzündliche Klappenveränderungen der Aorta. Die Prognose ist da recht gut, also bei leichtgradigen Veränderungen hat man auf jeden Fall eine normale Leistungsfähigkeit und auch eine ganz normale Lebenserwartung. Wie sieht die Prognose aus? Pferde unter 10 Jahren, also mit mittel- und hochgradiger Aorteninsuffizienz, haben etwas höheres Risiko, dass sie leistungsinsuffizient werden oder gegebenenfalls auch eine reduzierte Lebenserwartung. Leistungsinsuffizienz ist natürlich immer relativ. Fällt diese Erkrankung bei meinem Pferd, also ich freizeitmäßig im Gelände nutze, jemals auf? Fragezeichen? Unwahrscheinlich. Aber es gibt auch ganz gelegentlich plötzliche Todesfälle, weil eben die Erkrankung nie genauer definiert wurde und das Pferd weiter genutzt wurde. Eine dauerhafte Ausdehnung dieser Herzmuskelbereiche zu einer Arrhythmie führt, in dem Fall eine Ventrikelarrhythmie, sprich das Herz ist nicht mehr in der Lage, den Körper mit Blut zu versorgen. Das ist nicht mit dem Leben vereinbar. Diese Fälle sind, wie gesagt, selten und nur bei hoch- bis höchstgradigen Veränderungen mit Vergrößerung des Ventrikels anzutreffen. Als Beispiel ein anderer Schnitt, das ist jetzt die Aorta. Die Aorta ist hier ca. 8 cm im Durchmesser. Hier kann man die Aortenklappe sehen. Ich gehe auf die rechte Seite des Pferdes. Da gibt es noch die Trikospidalklappe, beziehungsweise als Ursache für ein Herzgeräusch die Trikospidalklappeninsuffizienz. Die kommt bei Sportpferden häufiger vor. Vermutlich hat der Schweregrad was mit Alter und der Trainingsintensität zu tun. Die Erkrankung ist aber klinisch meist bedeutungslos. Vorkommen kann sie allerdings auch bei hochgradiger Insuffizienz der Mitralklappe und bei hochgradigen Erkrankungen der Atemwege, weil schlichtweg das rechte Herz, was gegen eine kranke Lunge anarbeiten muss, deutlich mehr Arbeit hat, als es eigentlich von Mutter Natur vorgesehen ist. Negativ ist in dem Fall die Prognose, wenn die Klappe verändert ist und es noch weitere Klappenerkrankungen zusätzlich gibt. Das rechte Herz hier im Bilde, die Trikospidalklappe, der rechte Vorhof, die rechte Kammer. Was kann ich noch von rechts hören? Systolisch. Den klassischen Ventrikelseptumdefekt. Also die häufigste angeborene Herzmissbildung, der sogenannte perimembranöse Ventrikelseptumdefekt. Häufig ist relativ, es gibt wenige Ponyrassen und arabische Pferde, die bekannt sind für diese angeborene Herzmissbildung. Kleine Defekte, ohne dass das Pferd wirklich krank ist, also sprich klinische Symptome zeigt, werden häufig eher zufällig entdeckt und das auch eher im hohen Alter, also sprich, sie stören nicht. Das heißt, die Prognose ist schlichtweg abhängig von Größe und der Geschwindigkeit, wie das Blut zwischen beiden Kammern hergepumpt wird und weiteren Befunden, also sprich, gibt es noch weitere Klappenerkrankungen. Gut ist die Prognose tatsächlich bei kleinen Defekten, da kann man das Pferd problemlos nutzen. Die jährliche kardiologische Untersuchung ist trotzdem ratsam, damit man weiß, wo man dran ist. Ja, zusammenfassend kann ich sagen, der Großteil der Pferde mit Klappeninsuffizienz ist schlichtweg ausreichend leistungsfähig, weil sie nicht viel leisten müssen, beziehungsweise die Klappeninsuffizienzen leichtgradig sind. Konsequenz daraus, in einer gewissen Regelmäßigkeit untersuchen, wenn die Klappen bekannt sind, entgehen einem keine Veränderungen, zum Beispiel Vergrößerung des Vorhofs, und man kann die Gefahr von Herzrhythmusstörungen, die halt dann schließlich das Problem darstellen, frühzeitig einschätzen. Patienten, die klinisch relevante Veränderungen haben, sprich die aufgefallen sind mit Leistungsinsuffizienz, die sollten regelmäßig untersucht werden, das heißt einmal im Jahr. Und Pferde mit mittel- bis hochgradigen Veränderungen, da ist auch wieder die Frage, wie geht es dem Pferd denn mit seinen Befunden? Weil wir reiten ja nicht auf den Befunden.
Aber es könnte natürlich, weil eben Arrhythmien unmittelbar auftreten können, kann es eben gefährlich sein für den Reiter bzw. die Personen, die Kontakt haben mit dem Pferd. Von daher kann man sagen, bei mittel- bis hochgradigen Veränderungen muss eben der Reiter aufgeklärt sein. Es sollte auf jeden Fall ein Erwachsener sein und dann kann es Pferd problemlos genutzt werden. Bis zur nächsten Nachuntersuchung sozusagen. Ich habe es nicht weiter aufgeführt. Pferde mit höchstgradigen Veränderungen und Herzversagen sozusagen können und dürfen selbstverständlich nicht mehr genutzt werden. Ja, jetzt bin ich schon am Ende mit meinem Vortrag und möchte Ihnen gerne die Gelegenheit geben, Fragen zu stellen. Jetzt muss ich mal hier nebenan drauf schauen und sehe hier im Chat, dass die Frage da ist, hat die Aorta beim gesunden Pferd 8 cm Durchmesser oder ist das pathologisch? Bis zu 8 cm. Ja, das ist der Grenzwert, der in den vorliegenden Studien als Referenz sozusagen dargestellt ist. Ja, das war jetzt bei dem dargestellten Pferd noch in der Norm. Ja, ja haben Sie noch Fragen soweit zu dem Thema? Ja, aktuell sehe ich jetzt hier keine weiteren Fragen auf dem Bildschirm. Ja, die Frage lautet, wie groß ist die Gefahr eines Kreislaufkollapses beim Reiten? Oder wirkt sich eine Insuffizienz eher durch allmählichen Leistungsabfall aus? Prinzipiell ist die Gefahr eines Kreislaufkollapses eher gering. Es hängt aber schlichtweg an dem Schweregrad der Befunde. Wie eben in der Zusammenfassung beschrieben, höchstgradige Befunde können eben zu Herzrhythmusstörungen führen und dann zum Beispiel schlichtweg zu einem Stolpern und Niederstürzen des Pferdes, wenn es ein gelinde ausgedrücktes Problem ist. Von daher ist es auch bei geringgradigen Befunden einfach wichtig, dass man sich in regelmäßigen Abständen, zum Beispiel 2 Jahre bei geringgradigen Befunden, mit dem Pferd zur kardiologischen Untersuchung vorstellt, damit sich eben Größenveränderungen der Herzkammer bzw. der Vorhöfe darstellen lassen und auf dem EKG bei der Belastungsuntersuchung Herzrhythmusstörungen sich bereits andeuten, damit es eben nicht zu dem Kreislaufkollaps kommt. Und ja, allmählicher Leistungsabfall ist meistens dann eher zu beobachten. Oh, die Frage ist, wenn alle 4 Herzklappen zum Teil Grad 4 betroffen sind, was sollte man beachten? Es ist die Frage, wie geht es dem Pferd mit den Befunden und wie sind die Größenverhältnisse im Herzen? Ja? Und die Frage ist, kann das Herz mit diesen Befunden noch richtig arbeiten, sprich rhythmisch schlagen? Die nächste Frage lautet, worauf sollte ich als Besitzer achten? Gibt es bestimmte Anzeichen, die ich kontrollieren sollte? Ja? Anzeichen einer schwerwiegenden Herzerkrankung sind leider erst die Sie als Besitzer sehen können, mit Ödem, einer massiven Leistungsschwäche zum Beispiel. Ja? Die kleinen, gering bis mittelgradigen Befunde, die häufig sind, die ich im Vortrag angesprochen habe, die fallen halt eben in der Auskultation auf. Ja? Und das ist auch der häufigste Vorstellungsgrund. Es war eben ein Zufallsbefund. Der Haustierarzt war zum Impfen da und hat es gehört. Das Pferd wurde verkauft. Zu einer Kaufuntersuchung ist es aufgefallen. Von daher können Sie selber nicht wirklich einen Parameter für sich ausmachen, wo Sie feststellen können, okay, mein Pferd bzw. das Herz von meinem Pferd ist insuffizient oder nicht.
Und natürlich die letzte Frage, ist medikamentös eine Unterstützung möglich? Prinzipiell bei uns Zweibeinern, um die Herzinsuffizienz etwas auszugleichen, nimmt man ACE-Hämmer, um die sogenannte Nachlast, also das, wo das Herz dagegen pumpen muss, etwas zu senken. Die kann man dem Pferd auch geben. Da gibt es aber tatsächlich keine Studien, die wirklich beweisen, dass der Verlauf der Erkrankung damit besser wird. Von daher kann man es nicht wirklich unterstützen. Ja. Ja, ich bedanke mich herzlich für Ihr Zuhören, natürlich auch für die interessanten Fragen. Und ja, es hat mir viel Spaß gemacht. Ich wünsche Ihnen einen schönen Abend.